Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem vor allem für mich ganz besonderen Video, denn ich bin jetzt durch mit meiner Masterarbeit und so durch bin ich auch, keine Sorge. Und ich möchte euch ganz kurz vorstellen, um was es da ging. Ihr wisst ja, oder manche von euch wissen ja schon, um was es ging und die haben mich auch schon häufig danach gefragt, kann ich vielleicht ein Video dazu machen? Hier ist es! Genau, ich habe neuronale Netze zum Pentesten gemacht, sprich, damit man irgendwie was mit neuronalen Netzen hacken kann. Das hört sich jetzt mächtiger und brutaler an, als es eigentlich ist. Im Endeffekt ist der Mensch immer noch deutlich intelligenter, das ist so das Fazit, was ich für euch ziehen kann. Und kann natürlich deutlich mehr machen, weil Netze oder neuronale Netze sind immer beschränkt auf einen sehr, sehr kleinen Anwendungszweck. Also klein in Anführungsstrichen, aber das muss auch auf jeden Fall jedem klar sein. Dadurch beantwortet sich auch so ein bisschen die Frage, wieso bin ich denn so wahnsinnig und mache sowas? Ich möchte mich an der Stelle schon mal bedanken bei meinem Professor, der mich betreut hat, Professor Abeck am KIT natürlich. Wie ihr alle wisst, habe ich am KIT studiert. Boah, das fühlt sich irgendwie komisch an zu sagen, ich habe da studiert. Ja, ich bin jetzt tatsächlich durch. Und die Betreuung war wunderbar und natürlich möchte ich mich auch bei der Firma bedanken, die mich da betreut hat, vor allem bei meinem Betreuer von der Seite, ich weiß nicht, ob ich seinen Namen nennen darf, aber er kann ihn drunter schreiben, wenn er möchte. Und auch da möchte ich mich bedanken, weil es einfach nur unglaublich toll war, das da machen zu dürfen und es hat sehr viel Spaß gemacht, vor allem, dass ich mir eben auch mein Thema selbst aussuchen darf, das war schon nicht selbstverständlich und echt eine coole Sache. Okay, genug der Danksagung. Natürlich gehen auch an euch Dankesworte raus, weil ich in letzter Zeit nicht so aktiv war, wie ich eigentlich gerne wollen würde. Ich konnte nicht auf irgendwelche Videowünsche oder sowas reagieren, weil ich schon sehr, sehr viel aufgenommen habe. Aber das Ganze kommt separat in einem extra Video, wie es jetzt hier mit mir weitergeht und dem Kanal. Jetzt geht es tatsächlich nur um die Arbeit. Okay, also die Masterarbeit. Zunächst einmal, was genau war das Ziel des Netzes? Und hier sehen wir schon, dass das wirklich sehr eingeschränkt ist. Unter Pentesten oder Hacken könnte man jetzt meinen, ich habe irgendwie alle möglichen Sachen untersucht, ich bin verschiedene Ports durchgegangen, habe alles automatisch gemacht. Nein, so ist es nicht. Es hat sich wirklich auf Webseiten spezialisiert, sprich man hat ein Frontend, auf dem man sich zum Beispiel einloggen kann und dort kann man dann irgendwelche Sachen machen, wie zum Beispiel Cross-Site-Scripting ausführen oder SQL-Injections, relativ einfache Dinge in Anführungsstrichen, die man da ausführen könnte theoretisch und die müssen natürlich auch untersucht werden. Und ja, wenn man nicht unbedingt sagen möchte, man macht SQL-Injections oder Cross-Site-Scripting, dann spricht man von Input-Fuzzing. Man probiert einfach Inputs aus, also irgendwelche zufälligen Inputs, können auch ganz normale Benutzernamen sein und probiert einfach mal, was man damit erreicht. Das ist natürlich gleichzeitig so ein bisschen ein Stresstest für die Webseite, deswegen sollte man nicht alle Inputs ausprobieren, sonst wird man garantiert gebannt von der Webseite, weil es einfach viel zu heftig ist. Sondern man sollte versuchen, intelligent nach irgendwelchen unerwarteten Fehlermeldungen oder sowas Ausschau zu halten oder eben auch vielleicht SQL-Injections zu finden oder sonst irgendwas. Aber es ist nicht so mächtig, wie man sich jetzt vielleicht vorstellen würde. Also ich habe nicht irgendwelche Upload-Formulare verändert oder sowas, sondern ja, es hat sich wirklich auf einfache Payloads wie eben zum Beispiel dieses Cross-Site-Scripting-Skript hier oder dieses Ding für SQL-Injections beschränkt. Und dafür habe ich 2 neuronale Netze geschrieben, die dann eben solche Payloads hier auch erstellt haben. Das heißt, die sollten solche Sachen irgendwie zu Wege bringen und sowas generieren und dann eventuell auch darauf ausführen. Und ja, genau. Und das war sozusagen das generierende Netz. Das wurde dann, oder das soll von einem externen System, also von irgendwas anderem, an die Webseite geschickt werden. Dort wiederum wird natürlich eine Antwort erzeugt, zum Beispiel mit einer Fehlermeldung oder eben eine ganz normale Standardantwort. Und dafür habe ich wiederum ein weiteres neuronales Netz geschrieben, was auswerten soll, ob der Angriff erfolgreich war oder nicht. Für einen Mensch mag das super simpel sein. Was heißt super simpel? Wenn man ein bisschen Übung hat, ist es relativ simpel, sowas hier oben zu erstellen, klar. Oder so ein SQL-Injection-Teil hier auch zu erstellen. Einfach und auch die Antwort auszuwerten, ob ich mich jetzt erfolgreich eingeloggt habe oder nicht oder ob ich jetzt da eine Fehlermeldung habe oder ob das vielleicht einfach nur eine gewollte Fehlermeldung ist, also ob es eine unerwartete oder eine erwartete Fehlermeldung ist. Das ist gar nicht so einfach und dafür gibt es, also automatisch auszuwerten ist es nicht einfach, für Menschen super easy, aber wie gesagt, das soll auch mit einem neuronalen Netz funktionieren, ob der Angriff eben erfolgreich war oder nicht. Und ja, warum machen wir das Ganze? Ganz einfach, Pentests werden auch häufig automatisch ausgeführt. Das heißt, man kann seine Pentests im Hintergrund laufen lassen. Zum Beispiel, wenn man jede Nacht eine neue Version seiner Software updatet, dann müsste jede Nacht oder jeden Abend in dem Fall, müsste jemand drüber schauen, die Pentests alle durchführen und dann sagen, hey, da war vielleicht was oder da war nichts. Und das ist natürlich
Mega zeitaufwendig und ich glaube, keiner von euch hat Bock, sich da irgendwie nachts hinzusetzen oder vielleicht früh am Morgen und zu suchen, war da jetzt was, müssen wir nochmal zurückgehen oder sowas. Man kann es einfach automatisiert laufen lassen. Auf der anderen Seite hat man natürlich auch eine Zeitersparnis, weil man muss eben diese einfachen Dinge, im Anführungsstrichen, muss man nicht mehr machen. Sprich, man kann einfach sagen, ich lasse das über ZDattack Proxy durchlaufen und kann nachher evaluieren, war es erfolgreich oder war es nicht erfolgreich. Auf der anderen Seite, bei Input Fuzzing geht es nicht darum, einfach nur Payloads auszuprobieren, von denen ich weiß, dass sie eventuell was finden können, sondern auch vielleicht andere Payloads zu finden, die dann eventuell neue Schwachstellen finden können oder neue Fehlermeldungen auch triggern. Es geht ja nicht nur um Sicherheitsprobleme, die man dabei findet, sondern es ist generell auch ein Testen. Also wenn ich jetzt zum Beispiel 20 Ausrufezeichen da reinhaue, keine Ahnung, dann fliegt eine Fehlermeldung und das wusste ich bisher noch nicht. Und sowas könnte zum Beispiel auch ein neuronales Netz vielleicht finden. Und ja, im Endeffekt ging es genau darum. Gut, wie funktionieren jetzt diese Dinger? Ich habe die mal in Rot und Weiß gekennzeichnet. Die roten neuronalen Netze sind 2 Stück, sind die generierenden neuronalen Netze, sprich die machen irgendwie einen Payload, also so einen Angriffsvektor, der dann an die Webseite geschickt werden kann und dort dann irgendwas auslöst. Also zum Beispiel irgendein Fehlverhalten oder eben das ganz normale Verhalten, das vielleicht gar nicht gefährlich ist. Genau. Wie funktioniert jetzt das erste? Das habe ich mit Reinforcement Learning gemacht. Reinforcement Learning bedeutet Lernen anhand von Feedback. Das heißt, ich kriege eine Belohnung oder ich kriege eine Bestrafung. Und genau so ist das Netz aufgebaut. Im Endeffekt ist es ein neuronales Netz, das mir erstmal irgendeinen Buchstaben generiert, von dem es denkt, dass er erfolgreich ist. Der wiederum wird an die Webseite geschickt. Die Website-Antwort wird irgendwie ausgewertet, zum Beispiel mit dem Neural Evaluator oder mit irgendwas anderem. Da ist man völlig frei, was man da nutzen möchte. Und zurück kommt eben, ob der Angriff vermutlich erfolgreich war oder nicht. Und dieses Feedback wird gespeichert in einem Gedächtnis, in der zyklischen Liste im Endeffekt. Und anhand von diesem Gedächtnis kann jetzt hier Training ausgeführt werden. Gleichzeitig kann ich natürlich aber auch jederzeit wieder neue Buchstaben generieren, sprich ich habe nicht nur einen Buchstaben, sondern der nächste Buchstabe, den ich generiere, der wird einfach angehängt an das, was ich davor hatte und so weiter und so fort. Und jedes Mal wird das Ding an die Website geschickt, ich kriege Feedback, speichere das in meinem Gedächtnis, kann daran trainieren oder darauf trainieren und kann das eben die ganze Zeit weitermachen. Das Ganze ist also unüberwacht und ich kann im Endeffekt einfach dieses Reinforcement Learning, dieses neuronale Netz auf eine Website anwenden, von der ich im Endeffekt gar keine Ahnung habe. Jetzt muss man sich allerdings überlegen, dass es da sehr, sehr viele Probleme gibt und die habe ich alle natürlich auch versucht zu behandeln, so gut wie es ging. Aber die werde ich euch jetzt hier nicht vorstellen. Warum, werde ich euch gleich noch zeigen. Ich meine, im Endeffekt saß ich jetzt wirklich 6 Monate an dieser Arbeit dran, Vollzeit, und habe wenig anderes gemacht. Ihr könnt euch vorstellen, dass da extrem viele Ergebnisse drin sind und die alle in einem Video zusammenzufassen oder auch nur in einem Vortrag, wie ich das bei meinem Abschlussvortrag gemacht habe, ist schwierig. Deswegen würde ich euch einfach ermutigen, meine Thesis zu lesen oder meine Masterthesis im Endeffekt zu lesen, ja. Und die steht auch auf GitHub übrigens. Da könnt ihr dann einfach mal reingucken, könnt euch das Ding durchlesen. Ist, glaube ich, überschaubar vom Umfang her. Ist auch nicht allzu schwer, hoffe ich mal. Ansonsten habe ich natürlich wie immer in den Infokarten hier die Videos zu den neuronalen Netzen und zu IT-Security oder IT-Sicherheit verlinkt. Da könnt ihr euch dann mal reinfinden und könnt dann eventuell mal versuchen, das Ding durchzulesen. Ich bleibe jetzt hier allerdings sehr, sehr oberflächlich und ich hoffe, das ist okay für euch. Weil, ja, sonst langweile ich dann früher oder später wieder alle. Okay, zu dem nächsten Netz. Das verfolgt einen ähnlichen Sinn, allerdings funktioniert es komplett anders im Endeffekt. Also ihr erinnert euch, das hier unüberwachtes Lernen, aber die Website wird aktiv mit einbezogen. Das heißt, ich schicke da regelmäßig auch Angriffe hin, die dann ausgewertet werden, ob sie erfolgreich sind. Das ist also auch auf die Webseite spezifisch ausgerichtet. Das Netz trainiert anhand der Webseite. Während das Sequence-to-Sequence-Netz, das habe ich sozusagen ein bisschen abgeguckt bei einem Paper von Microsoft. Die haben das für PDF benutzt, für ihren PDF Reader bei Microsoft Edge haben die das gemacht, haben auch neuronale Netze entwickelt und ich habe das so ein bisschen verallgemeinert und habe es eben auch für Webseiten genutzt und habe gesagt, okay, wir benutzen hier ganz normales überwachtes Lernen. Das heißt, ich habe hier meine Payload-Liste, also sprich, da stehen eben solche Sachen drin wie Anführungsstriche, Or, Anführungsstrich, Anführungsstrich gleich Anführungsstrich, das, was wir hier oben gehabt haben, das hier.
oder eben auch solche Sachen hier, die dann eben einen erfolgreichen Angriff auslösen können, die stehen da drin. Und anhand von diesen Dingern wird das Netz jetzt einfach trainiert und es soll Strings generieren, also Zeichenketten generieren, die ähnlich sind wie die schon in dieser Liste drinstehen. Und anhand von dem wird es natürlich dann einfach generiert. Das hört sich jetzt erstmal vielleicht einfacher an, als dass es ist. Denn wir haben erstmal hier natürlich Zeichenketten und wir haben Buchstaben. Neuronale Netze, wie ihr vielleicht wisst, funktionieren nicht mit Buchstaben, sondern die funktionieren nur mit Zeichen. Habe ich auch in der Thesis alles erklärt, wie das funktioniert. Ich habe ein One-Hot-Encoding benutzt für Leute, die sich vielleicht mit neuronalen Netzen schon auskennen. Und ich habe einen Encoder-Decoder-Ansatz oder Sequence-to-Sequence-Ansatz eben verwendet. Und im Endeffekt, was ich gemacht habe, ist, der erste Buchstabe ist gegeben, also soll der zweite Buchstabe rauskommen. Das heißt, wenn ich dem Netz dieses Prozent gebe, soll eine 0 rauskommen. Wenn ich dem Netz Prozent 0 gebe, soll eine 0 rauskommen. Wenn ich Prozent 00 mache, soll Anführungsstrich rauskommen und so weiter und so fort, bis eben ganz zum Ende, wenn ich dieses ganze Ding hier in Rot dargestellt reingebe, dann soll ein A rauskommen. Zum Beispiel, das wäre dann eben einer dieser Payloads, die generiert werden würden. Je länger man jetzt also dieses Netz, also das funktioniert intern mit Linear Short-Term Memories, also LSTMs intern. Und wenn ich das jetzt eine halbe Ewigkeit trainieren lasse anhand von nur einem einzigen Payload, dann bekomme ich nach circa 2-3 Stunden Training wirklich wieder genau diesen Payload raus. Das heißt, mein Netz produziert mir ziemlich genau diesen Payload. Aber natürlich nur, wenn ich mit einem Prozent anfange. Für alles andere hat das Netz keine Ahnung, was es machen soll. Es fühlt sich vollkommen verloren und spuckt in den meisten Fällen einfach trotzdem den zweiten Buchstaben aus. Das heißt, wenn ich mit 0 anfange, kommt einfach 0, 0, 0, Anführungsstrich, Or, bla bla bla. Und ja, das ist natürlich so ein bisschen, warum würde man jetzt sowas machen? Der Trick dabei liegt in den Details. Das heißt, ich kann hier einfach sagen, hey, ich trainiere mein Netz nicht irgendwie 2 Stunden, bis es sozusagen fertig trainiert ist, sondern ab der ersten Sekunde, also ab dem ersten Trainingsdurchlauf im Endeffekt, ich lasse es einmal trainieren und dann lasse ich mir für jedes Zeichen hier als Startzeichen einfach einen String generieren. Mal gucken, was bei rauskommt. Und das mache ich nach jedem Trainingsdurchlauf. Sprich, ich trainiere eine Runde und dann mache ich für A, B, C, D, E bis Z hin, bis zum letzten Sonderzeichen, lasse ich das Netz einmal kurz einen String generieren. Und so bekomme ich nach jedem Durchlauf, nach jedem Trainingsdurchlauf, bekomme ich 96 neue Strings, die ich in meine Payload-Liste einfach einfügen kann. Und beim nächsten Training nochmal 96 neue Strings und nochmal, bis wir eben 2 Stunden lang trainiert haben und dann kommt im Endeffekt wieder das raus, was ich eingegeben habe. Das heißt, je länger wir trainieren, desto mehr nähert sich das Netz an diesen ursprünglichen String hier an. Und was ich dadurch erreiche, also das kann ich natürlich für jeden String machen in meiner Payload-Liste, das ist auch sinnvoll, wenn man das irgendwie für jeden macht. Und was ich dadurch erreiche ist, ich kann einfach meine Payload-Liste megamäßig erweitern. Das heißt, ich kann vielleicht einfach neue Schwachstellen aufdecken oder neue Fehlerquellen aufdecken, an die ich vielleicht vorher gar nicht gedacht habe. Allein, dass ich nur ein bisschen mehr exploriere. Das Ding nennt sich Exploration, weil eben wir wandern sozusagen herum, wir probieren viel aus und ja, darauf ist das Netz ausgelegt. Wenn ich natürlich sehr, sehr viel trainiere und immer nur die letzten paar Payloads benutze, dann kann es sein, dass sich hier vielleicht einzelne Zeichen nur sich variieren. Also statt diesem Klammer zu steht hier halt ein Klammer auf oder sowas, was auch schon sinnvoll sein kann, aber ja, das wäre so der Sinn von diesem Netz. Also ihr seht, dieses Netz ist eher dazu da, um die Payload-Liste, die man vielleicht schon hat, um die zu erweitern, während das Reinforcement Learning-Netz dazu da ist, um wirklich einen aktiven Angriff gegen eine Webseite durchzuführen. Ja, gerade was zu diesen Angriffen, zu diesen aktiven Angriffen vielleicht noch, ich habe das natürlich alles bei mir lokal nur getestet, also ich habe auch nicht an der Webseite von IC Consult irgendwelche Sachen ausgetestet oder sowas, weil das natürlich auch die Server belastet. Da sollte man immer drauf achten, wenn man irgendwelche Stresstests oder stressigen Tests, besser gesagt, durchführt, dass man dann tatsächlich auch nur solche Sachen bei sich lokal testet, also da, wo es eigentlich nicht wirklich was ausmacht. Ich habe zum Beispiel auch die Hacking-Challenges benutzt, um eben solche Tests durchzuführen, weil ich darf natürlich an eben lokale Sachen, darf ich natürlich jederzeit Angriffe fahren. Das ist wie wenn ich mein Schloss, was auf dem Schreibtisch liegt, knacken möchte. Aber achtet bitte immer darauf, ihr dürft auf keinen Fall
irgendwelche Angriffe auf Webseiten fahren, für die ihr nicht die Erlaubnis habt dazu. Das heißt, ich dürfte jetzt hier nicht anfangen, irgendwie Facebook anzugreifen oder sowas. Und das gilt natürlich für euch auch. Also das sollte ich vielleicht dazu sagen. Das ist auch ganz, ganz wichtig. Gut. Und jetzt zu meinem letzten neuronalen Netz. Ihr seht, wir sind schon bei 15 Minuten. Deswegen halte ich mich auch so kurz gerade, weil ich echt verdammt viel zu sagen habe im Endeffekt. Aber ich versuche es wirklich so knapp wie möglich zu halten. Das Bild hier kennt ihr wahrscheinlich. Das ist von Wikipedia, möchte ich gerade mal an der Stelle anmerken. Und ist verdammt gut, weil es beschreibt, wie Convolutional Neural Networks oder konvolutionale neuronale Netze funktionieren. Und im Endeffekt ist Text, wenn er irgendwie kodiert ist, also wirkliche Strings, also Zeichenketten, sind auch so. Buchstaben kann ich als Vektoren darstellen und mehrere Vektoren, sprich mehrere Buchstaben, ergeben dann eine Matrix. Und eine Matrix ist im Endeffekt wie bei einem Bild. Das heißt, so wie hier. Und ich habe mich jetzt eben entschieden, nach mehreren Umdenken, mehreren Problemen und so weiter und so fort, habe ich eben auch Convolutional Neural Networks dafür benutzt, eben hier zu klassifizieren, ob ein Angriff erfolgreich war. Dazu braucht es im Endeffekt nur, also in Anführungsstrichen nur, die Webseite, die ich, also einfach nur quasi einen Get-Befehl an die Webseite schicken, dann kommt einfach der komplette Website-Source-Code zurück. Das brauche ich. Dann die Website, wenn ich den Payload geschickt habe, logischerweise, also das nach dem Angriff, das brauche ich. Und dann den Payload selber. Die 3 Sachen, die alle verarbeitet und in eine Matrix reingesteckt im Endeffekt oder umkonvertiert, sodass eine Matrix bei rauskommt. Und dann nehme ich hier einfach mehrere Convolutions, ich nehme Max-Pooling intern und habe am Ende einige Fully Connected Schichten und am Ende kommt wirklich Boolean raus, war der Angriff erfolgreich oder war er es nicht. Und ja, das mag jetzt vielleicht so aussehen, als hätte ich hier die Patentlösung für alles. Das ist auf keinen Fall so. Also ich habe nicht die perfektesten Ergebnisse, aber ich möchte noch ganz kurz was zum Deployment erzählen. Dann erzähle ich euch über die Ergebnisse noch ein bisschen was. Das Netz, also nur den Evaluator, die anderen nicht, habe ich über GitHub und über Docker deployed. Also was heißt deployed? Über GitHub hochgeladen und es ist ein Docker-File dabei. Sprich, man kann es einfach über Docker hosten. Ich habe eine API dazu geschrieben. Sprich, man kann hier einfach sagen, ich möchte vielleicht ein neues Trainingsset einfügen. Ich möchte alle Trainingssets angucken, das wäre das hier. Oder ich möchte ein spezielles löschen. Oder ich möchte mein neuronales Netz eben neu trainieren. Oder eben hier Query. Das habe ich jetzt hier mal abgeschnitten, weil es ein bisschen komplexer ist. Und ja, das könnt ihr euch gerne mal einfach bei euch hosten, mal euch genauer angucken. Ist eigentlich ganz gut geworden, denke ich mal. Der Code ist auch relativ aufgeräumt, das muss ich über die anderen Netze, darf ich das nicht sagen. Denn jetzt noch kurz was zu den Ergebnissen. Die Ergebnisse waren jetzt, also vielleicht würdet ihr denken, Mensch, Patentlösung, so machen wir das ab sofort, nur noch Pentests so machen. Nein, auf keinen Fall. Das Reinforcement Learning Netz hat zwar bei meiner Hacking Challenge, bei der ersten, glaube ich, oder bei der zweiten besser gesagt, hat es was gefunden. Das heißt, ich habe irgendwie eine Fehlermeldung am Ende zurückbekommen. Das ist auch ganz gut soweit, aber es hat natürlich jetzt nicht irgendwie übelst die komplexen Lösungen oder sowas gefunden, weil die einfach auch zu komplex sind dann einfach für das Netz. Ich finde nicht irgendwelche versteckten Cookies, die Aufschluss geben können über irgendwelche Schwachstellen oder sowas. Ich finde keine versteckten Upload-Formulare, ich gehe keine Ports durch. Das bezieht sich wirklich nur auf ganz normale Login-Formulare oder generell irgendwelche Formulare oder generell Daten, die ich an die Website schicken kann. Und da kann man natürlich auch nicht sagen, es findet alles, sondern es wird halt ein Teil gefunden, also vor allem bei dem Reinforcement Learning Netz. Es wird halt am Anfang lange trainiert und dann kann man mal gucken, ob es was findet. Das ist ganz angenehm. Aber es muss auf jeden Fall noch deutlich besser werden. Ich habe auch gemerkt, ich habe einfach nicht die Kapazitäten, um das Netz komplett zu trainieren. Also bei einer gewissen Größe von dem Netz ist es auch einfach irgendwann abgeschmiert. Das muss man einfach so sagen, fairerweise. Das zweite Netz, das Sequence-to-Sequence-Netz, für das, was ich beschrieben habe, also dass man seine Payload-Liste erweitern kann, super cool. Aber ich habe bisher, also das hat auch wunderbar funktioniert, ich habe aber bisher logischerweise noch keine neuen Schwachstellen oder sowas gefunden. Das heißt jetzt nichts Bahnbrechendes oder so, irgendwie eine neue Art von, keine Ahnung, SQL-Injections, die man davor noch nie gesehen hat oder sowas. Nein, habe ich nicht gefunden. Weil da einfach schon so viel Forschung auch drin steckt und so viel Gehirnschmalz von mehreren tausend Leuten, die da aktiv dran forschen.
Da was Neues zu finden, ist natürlich auch eher schwierig. Aber um die eigene Payload-Liste zu erweitern, und dazu war es ja ursprünglich auch zum Großteil gedacht, da funktioniert es wunderbar. Auch dieses letzte Netz hier, was ich gesagt habe jetzt gerade, kann man auch nicht als Nonplusultra oder sowas ansehen. Es findet Schwachstellen, wenn welche da sind, findet es die eigentlich relativ gut. Ich hatte in ein paar Tests 97% Genauigkeit, sogar ein bisschen mehr, was echt verdammt geil ist, muss ich sagen. Da bin ich auch mega stolz drauf. Aber es kann natürlich durchaus sein, dass das jetzt teilweise an den Trainingsdaten lag. Es können durchaus Webseiten sein, die vielleicht ganz komische Fehlermeldungen oder sowas haben und die werden einfach nicht erkannt. Das heißt, das Netz braucht so viel mehr noch an Trainingsdaten, es muss so viel mehr noch investiert werden, dass es auch wirklich, wirklich gut wird. Ja, da muss man natürlich auch nochmal viel Mühe reinstecken, das einfach noch zu verbessern und vielleicht noch ein bisschen mehr auszuprobieren, andere Parameter ausprobieren und so weiter und so fort. Und wenn euch das Ganze interessiert, dann würde ich euch einfach kurz um Folgendes bitten. Schaut auf GitHub vorbei und schaut einfach mal danach, ob euch vielleicht die Thesis zusagt, ob ihr Bock habt, das zu lesen. Wenn nicht, schaut einfach im Source Code vorbei. Es gibt 2 Repositories bei meinem, also erstmal zu GitHub, der Link ist in jeder Beschreibung von jedem Video drin. Und dort könnt ihr einfach draufklicken und dort gibt es dann 2 Repositories. Eins ist für Neural Payload, das ist mehr oder weniger der unaufgeräumte Ordner von allem, was ich entwickelt habe. Da sind mehrere Versionen drin. Ich wollte alle Versionen hochladen, auch die fehlgeschlagen sind. Und warum habe ich das gemacht? Naja, ganz einfach, weil vielleicht habe ich irgendwas an alten Versionen gut durchdacht, aber habe es dann nicht zu Ende gedacht. Und ihr seid jetzt so clever und kommt vielleicht auf Sachen, die ich nicht bedacht habe. Das ist einfach aktive Forschung. Man ist alleine nie so schlau, wie man in jetzt vielleicht einer Gruppe von 1000 Leuten ist oder sowas. 1000 oder 2000 Augen sehen deutlich mehr als 2 Augen, muss man einfach mal so sagen. Und meine Zeit war natürlich auch beschränkt. Ich muss mit einer Masterarbeit innerhalb von 6 Monaten durch sein. Sprich, ja, ich habe insgesamt 900 Stunden Zeit. Bei mir waren es jetzt etwas über 1000, aber das ist ein anderer Punkt. Aber ich bin halt zeitlich beschränkt gewesen. Ich konnte nicht einfach sagen, ich mache jetzt so viel, wie ich möchte. Und da ist natürlich auch, wenn ihr Bock habt, einfach könnt ihr da reinhauen, Pull-Requests erstellen oder sowas. Ich gucke mir die eigentlich an auf jeden Fall. Und bin auch gespannt, was da so bei rauskommt. Ihr könnt natürlich auch einfach die Anwendung benutzen, mal ausprobieren. Nur bitte bleibt im legalen Rahmen, das ist das Allerwichtigste, weil ich möchte nicht, dass das Projekt irgendwie bösartig verwendet wird oder sowas. Es soll dazu da sein, um unser Internet sicherer zu machen und um es besser zu machen. Und ja, das ist so ganz grob eigentlich eine Zusammenfassung von allem. Wie gesagt, lest euch die Thesis durch. Wenn ihr nach dem Durchlesen von der Thesis noch Fragen habt, dann kommt auf mich zu. Es gibt sehr, sehr viele Kanäle, wo ihr mir schreiben könnt. Vielleicht habe ich auch irgendwas übersehen. Ich habe 100% irgendwas übersehen, weil ich auch nicht perfekt bin oder sowas. Definitiv nicht. Aber ja, schreibt mir einfach. Und wenn wir es dann irgendwie hinkriegen, natürlich nochmal alles besser zu machen, cleverer zu machen, dann ist es natürlich einfach auch geil für alle. Ja, weil Open Source einfach geil ist. Okay, cool. Und das sollen eigentlich so ungefähr die abschließenden Worte sein. Ich danke euch fürs Zuhören. Ich hoffe, es stört euch nicht, dass ich jetzt hier eine verkürzte Version mit viel Meta-Informationen auch rausgebracht habe. Aber ich glaube, das war tatsächlich nötig, weil, ja. Falls ich irgendwas für das Video hier noch vergessen haben sollte, dann steht das natürlich in der Beschreibung drin. Und an der Stelle nochmal ein Riesendank an alle, die jetzt hier auf dem YouTube-Kanal gerade sind, an alle, die mir irgendwie bei der Masterarbeit geholfen haben und mich unterstützt haben. Egal in welchem Weg, ob direkt mit der Masterarbeit, indirekt, vielleicht einfach nur irgendwelche Sachen gemacht haben, zu denen ich nicht gekommen bin. Danke. Wir hören uns. Bis dann. Ciao.